mit eigenen Worten reden und um kein ewiges Leben. Verräter seid ihr. Aber da kommen die jungen Kinder und die verdrehen die Ohren und denken sich, warum lebe ich denn überhaupt? Wer stirbt als erster? Warum lebe ich? Er ist der Erste durch Schwimmen als Wandel. alles bezahlen. Die kleine Rente. Ich möchte ein bisschen was aufräumen, wenn meine Kinder zu baden. Chile auch, Chile. Oder mit der Naarden ist der so. Du bist verloren. Aber das kann noch lange dauern. Deine Eltern haben dich verstoßen, deine Frau hat dich verraten, dein Freund ist in einer anderen Stadt. Deine Kinder erinnern sich nur noch an deinen Sprachfehler. Du könntest dir vor dem Spiegel jedes Mal eine runterhauen. Was ist das? Irgendwas? Ich bin doch auch noch da, wenn ich will, wenn ich bloß will. Ich muss nur wollen. Dann komme ich da wieder raus. Kann mich selbst reinfallen lassen. Kann mich auch wieder rausholen.